Du hast doch einen schönen Kopf. Du hast keinen Wasserkopf? Nein, du hast keinen Wasserkopf. Du isst einen Keks. Kennst du mich? Geht mir mal nichts weiter hin, du hast keinen Wasserkopf. Nein, du isst einen Keks. Hast du schon mal einen Wasserkopf gesehen? Hast du schon mal einen Wasserkopf gesehen? Ich habe einen Echtelwarten gehabt. Ich habe einen Wasserkopf gesehen. Und du hast einen Wasserkopf gesehen, kannst du mir einsetzen? Alles zu einem Wasserkopf gesehen. Alles zu uns. Das ist ein proposedes Urkopf. Vielen Dank.